Durchgefärbt, mit hoher Technologie und fortschrittlichstem Design. Hidden ist ein Feinsteinzeug mit starken, innovativen Inhalten. Leicht strukturierte Oberfläche handwerklicher Machart, mimetisch, essentiell. Mit besonderen Einschnitten für kleinere Aufteilungen, mit wiederholten Elementen, die Verherrlichung unendlich vieler wertvoller Legemöglichkeiten. Kreatives Design der Oberflächen in vier grundlegenden Farben mit natürlichem Finish, extrem vielseitige chromatische Übereinstimmungen für nüchterne und elegante Umgebungen, die jeden Tag mit modernem Blick und einem Touch shabby-chick gelegt werden. Platten aus durchgefärbtem Feinsteinzeug auch in der voreingeschnittenen Version in rechteckigen oder quadratischen Elementen für Kleinsttexturen. Hidden – die perfekte Synthese aus Design, Planungsfreiheit, Technik.